Aua, brummt der Bär. Der kleine Bär schlägt Honig. Einen Finger voll und noch einen. Da sticht ihn eine Biene in die Pfote. Aua, aua, brummt der Bär. Schnell ein Pflaster auf die Pfote und weiter geht das Geschmatze. Das Schweinchen pflückt Beeren, eine große, eine kleine, eine große. Da zerkratzt es sich am Zaun den Bauch. Au, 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 quiekt das Schwein. Mit dem Pflaster auf dem Bauch geht es weiter zum nächsten Strauch. Das kleine Nilpferd fährt Tretauto. Nach links, nach rechts, nach links. Plötzlich rammt es einen Stein. Oh, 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 jault das Nilpferd. Gleich ein Pflaster auf den Zeh. Und schon tut es nicht mehr weh. Der kleine Frosch hüpft durch das Gras, hin und her und hin und her. Die Wäschestange sieht er nicht und stößt sich seinen Kopf. Aua, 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 quakt der kleine Frosch. Rasch ein Pflaster auf die Beule. Und schon ist Schluss mit dem Geheule. Der kleine Tiger sucht seinen Teddy. Oben, unten, hier und dort. Da klemmt er sich den Schwanz in der Truhe ein. Brüllt der kleine Tiger. Ein Pflaster auf den Ringelschwanz lindert Schmerzen voll und ganz. Der kleine Hase schaukelt in der Hängematte. Vor und zurück, vor und zurück. Er schwingt zu hoch und fällt heraus. Au, au, jammert das Häschen. Schnell ein Pflaster auf die Nase. Und schon lacht der kleine Hase. So, alle Tiere sind jetzt verarztet. Jeder hat sein Pflaster bekommen. Und alle spielen wieder und sind fröhlich. Pass gut auf dich auf, tu dir nicht weh. Und wenn doch, dann gibt's ein kleines Pflaster. Tschüss, bis bald.